Pass auf dich auf. Der Song richtet sich an meinen Bro. Also, mein Bro, Bro, nicht mein Bro. Ihm ging's halt eine Zeit lang mal nicht so gut. Die Zeit war sehr intensiv, auch zwischen uns. Und ich fand das dann irgendwie total sinnvoll, einen Song zu schreiben, in dem man sagt, ey, pass auf, du magst vielleicht das Gefühl haben, dass irgendwie alles gerade weird läuft und dass alle dich gerade nicht leiden können oder dass irgendwas mit dir nicht stimmt. Und ich will dir einfach mal sagen, dass das nicht der Fall ist. Mach dich mal locker. Du bist genauso, wie du bist richtig. Und es ist eigentlich egal, was passiert. Ich bin auf jeden Fall da. Ich glaube, der Track, der mich am meisten berührt oder den ich am allermeisten fühle, ist tatsächlich Pass auf dich auf. Weil der irgendwie so eine krasse Melancholie hat, die aber irgendwie einen in den Arm nimmt und sagt, hey, ist alles gut. Ich bin immer da. Ich würde jetzt mit dir nicht eine Leiche vergraben. Da würde ich sagen, hey, pass auf, ich verrate dich nicht an die Polizei, aber I'm out of that. I'm not gonna do that. Aber trotzdem bin ich da und pass auf dich auf. Ich pass immer auf dich auf. Ich halt dich sicher im Arm. Es gibt niemand, der dir was kann. Und was du auch brauchst. Ja, ich bin immer für dich da. Du bist nicht allein heute Nacht. Ey, du weißt, ich bin down.